Sie hat irgendwann schüch gesagt: Also ich glaube, dass der Dalmatiner wahrscheinlich eine Dalmatinerin ist und dass der Oswald sich in sie verliebt hat. Zum den anderen klar machen, dass Nadine recht hat, bin ich aufgumpet und habe zweimal gebellt. Der Nadine habe ich dankbar die Hand geschleckt. Sie ist zuerst ein bisschen verschrocken, hat sich dann aber, glaub's, gefreut. Ja, und das Beste ist, Frau Xander ist gleich darauf in den Garten gekommen, um ihren kleinen Leonardo abzuholen. Die Detektive haben ihre traurige Geschichte von mir und der Senta erzählt und sie hat sofort beschlossen, die Senta zu sich zu nehmen. So hat sie gemeint, seg ihre Leonardo nicht mehr allein und ich nicht mehr traurig. Außerdem hätte sie schon immer einen Dalmatiner wollen. Ta ta, ta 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 ta. An dieser Stelle ist, glaub ich, eine Fanfare angebracht. Findet ihr nicht auch? Ein so ein Riesenglück. Seit 2 Tagen ist Senta jetzt bei der Frau Xander daheim. Ich bin natürlich jede freie Minute bei ihr zu besuchen. Oh, wir sind so verliebt. Aber eben, auch da gibt es Sachen, die vielleicht nicht auf eine Kinder-CD gehören. Darum erzähle ich euch jetzt noch ganz schnell, warum wir zu der Frau Boller unterwegs sind. Heute Nachmittag war wieder einmal ein Treffen vom Detektivclub. Der Yusuf ist nicht gekommen. Dafür war der Dennis, der Schnurri, dabei gewesen. Er hat die ganze Zeit dumme Sprüche über mich und den Club gemacht, weil wir die Tütenbande sowieso nie verwünschen. Ja, und da bin ich aufgegumpet und habe die anderen dazu bewegt, mir zu folgen. Und darum sind wir jetzt da im Wald. Und pst, da vorne ist der Zirkuswagen. Und oh, auch die Nadine und ihre Freundinnen sind da. Hoi zusammen, was macht denn ihr da? Hoi Nadine. Wir sind auf der Suche nach der Tütenbandi. Der Oswald hat uns hierher geführt. Ich glaube, dass da im Wald eine Tütenbandi versteckt ist. Also das glaube ich nicht. Wer sind ihr zwei überhaupt? Das sind Stefanie und Claudia, zwei Freundinnen von mir. Also ich glaube, dass ihr da völlig am falschen Ort sucht. Da im Wald ist die Tütenbandi sicher nicht. Hey, vielleicht sind sie in dem Zirkuswagen. Nein, das ist falsch. In diesem Zirkuswagen wohnt eben eine alte Dame und der helfen wir helfen. Oh, hallo miteinander. Oh, wie schön. Ihr habt ein paar Freunde mitgebracht. Frau Boller lächelt ihr fälscheste Lächeln und flötet in den höchsten Tönen nette Worte. So eine verlogene Drucke. Ja, jetzt schau auch an. Da ist ja auch der kleine sympathische Kerli wieder. Meint die etwa mich? Also, ich bin ja so traurig gsi, dass du dich mit meinen beiden Katern nicht vertreibt hast. Und ich habe mir ja so Sorgen um dich gemacht. Der Oswald ist entführt worden. Wissen Sie etwas darüber?